Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zum neuesten Video. Und ja, das mal zum dritten Quiz. Es tut mir ein bisschen leid, dass so viele Reaction-Videos immer kommen. Aber wer mit der Aussenwelt auch ein bisschen Kontakt hat, der, wie gesagt, der weiß halt, dass ich gar nicht TÜV fahren kann. Darum kommen halt mega viele Reaction-Videos in letzter Zeit. Und ich würde sagen, fangen mit dem Video an. Let's go! Ganz herzlich willkommen zu einer weiteren SwissTubers Quiz-Folge. Das mal mit drei Zuweisungsaufgaben. Wie bei jeder anderen Folge findest du auch da alle Links zu den entsprechenden Kanälen in der Videobeschreibung. Let's go! Ich bin mega gespannt. Bei der ersten Aufgabe geht es darum, die Kanalnamen, die links aufgeführt sind, den Kanalbilder rechts zuzuweisen. Also, Es werden jeweils immer zwei Kanäle aufs Mal das hier, markiert Not this und Style. Kurz darauf aber zugewiesen. Not this Also am Style. einfachsten immer pausieren, kurz Also, Not this Style. Die heißt La Rouge. Wo ist La Rouge? Nein, Live with Leonie, Entschuldigung. Weiß ich nicht, weiß ich nicht, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, weiß ich nicht, weiß ich nicht, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Also ich kenne nur die und die. Nachdem die Kanalnamen markiert worden sind. Let's go! Ich kenne nicht. Live with Leonie, das ist die da. Kitschwitsch. Ach, Kitschwitsch haben wir schon mal gehabt. Live with Leonie habe ich richtig gehabt. Not this Style. Ja, genau. Okay. Kitschwitsch. Kitschwitsch haben wir auch mal gehabt, letztes Mal. Die Aufgabe zweite Aufgabe ist, zwei. Glaube ich, schon ein bisschen schwerer und man muss ein bisschen mehr raten. Wie bei der ersten Aufgabe muss man die links aufgeführten Kanäle zuweisen. Die Zahlen auf der rechten Ah, Anvoli, Seite Antonio, sind also. die totalen Videoaufrufe Jo. Vom jeweiligen Hauptkanal. Let's go! Okay, also Aditator, ah, jetzt ist schon gekommen, Aditator, boah, Lionel, 16 Millionen, ein Bummeli kennen wir, das ist er, Milo kennen wir auch, Nati Style ist, ja, nicht schlecht, Saturday and Sunday kennen wir, Robin Lehmann kennen wir, Robin Lehmann ist da, Stucki kennen wir auch, Stucki ist da, okay. Ja, also ich hätte es nicht können raten, hätte ich keine Ahnung gehabt. Auch bei der dritten und letzten Aufgabe muss man wahrscheinlich ein bisschen raten. Auch da bitte die Kanalnamen den Daten rechts zuweisen. Ach, jetzt- Das jeweilige Datum, wo du rechts siehst, ist das Datum vom ältesten Video-Upload von dem jeweiligen Hauptkanal. In dem Fall würde ich sagen, legen wir los. Alitoro. Okay. Ist cool gemacht, mega geil, viel besser als die erste Folge, finde ich. Hat richtig, richtig viel. Ja, ein Bummeli. Sag ich nicht 13. Ah nein, das ist Milo 13. Ein Bummeli ist 2007. So lange machst du jetzt schon. Das machst du schon länger als ich. Robin Rehmann. 2007 auch. Krass. Stucki. 2016 ist nicht lang, sondern wirklich lang. Hey, krass, bis nach 7 Jahren. Nicht schlecht, nicht schlecht. Damit wären wir am Das ist Ende geil. angelangt. Also das finde ich das Natürlich gibt's noch Geilste. ganz viele andere YouTuber, die auf Schweizerdeutsch Videos machen. Das Geilste, was bis Eine jetzt gekommen grosse ist. Liste davon findest du auf www. Das Geilste, ich finde, das ist jetzt das Geilste, was du bis jetzt gemacht hast. Das ist nicht nur wie die letzten, es hat viel, viel, viel mehr Struktur drin. Gefällt mir besser. Aber es wäre vielleicht auch cool, wenn du würdest abwechseln. Einmal kommt das, was bis jetzt war, dann kommt das, dann findest du vielleicht wieder etwas Neues raus und dann wird das alles immer so ein bisschen gemischt. Ja, irgendwann gibt's vielleicht auch nichts mehr zu machen, weil man einfach schon jeden YouTuber durch hat oder so. Keine Ahnung, aber richtig cool. Swisstubers.info. Wenn dir das Video gefällt, einen Kommentar unter dem Video. Peace out! Also, Moment schnell. So, nein, es war geil gewesen. Ich würde sagen, was es war. Bis zum nächsten Mal. Euer Obscuro 94. Ciao miteinander.